Schütze! Deckung, schnell! Achtet auf die Felsen, die sind da irgendwo. Die letzte Flanke bricht zusammen, Genosse General. Die GBA hält das Plateau. Panzerbataillon vorrücken. Wo bleiben die Blinks? Flak 1 im Anflug. Felsen räumen. Napalmangriff. Fackeln Sie ab! Achtung, Panzer nähern sich. Feuer! Okay, Freunde, Showdown. Bleiben Sie wachsam, General. Die haben sicher noch einige Überraschungen. Für die Rote Armee. Und wir sind jetzt in der letzten Mission von der Hauptkampagne. Das heißt, es geht ans Eingemachte. Es sind nämlich alle Nuklear- und Superwaffen dabei. An die Arbeit. Pass auf. Es ist ein bissel Eile geboten. Ich baue für China. Moment einmal. Guter Anfang. Die Herrschaften da. Die müssen gleich mal bauen, gell? Wie gesagt, sind alle Superwaffen dabei. Das heißt, der Gegner verfügt über seinen Scudsturm. Da freu ich mich gar nicht drauf. Wir kämpfen für die Rote Armee. Männer, aufpassen. Wir halten die Stellung. Nicht, dass die kommen. Wir werden im Wohlstand leben. Auf geht's, Kumpel. Bauen. Bau um dein Leben. Da sind schon die Schweine. Einheit verloren. So, mal. Da irgendwo ein Nest, oder wie? Warten, Männer. Schaut denn da aus? Ja, sag mal. Und ich werd schon wieder angeschrieben. Jetzt mitten im Einsatz. Scheiße, gell? Ich geb grad eine Grillfeier mit Terroristen. Einheit verloren. Ja, sag mal, ein Nest, schön. Upgrade verfügbar. Das bedeutet, die Herrschaften überlaufen, ha? Bevor se mich überlaufen. Oh, na, wickert. Einheit verloren. Ja, sag mal, was ist denn da los, schön? Der Sieg ist unser! Der Sieg ist unser! Ich kämpfe für mein Volk! Ja, so bin ich blöd. Wo kommen die alle her? Wie so eine Seuche, schön. Im Sekundentakt. Ja, schau, dieser. Da sind se. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Befördert? Das hört sich ganz gut an. Jetzt muss ich aber die Dinger da beseitigen. Da mein ich, krieg ich die Krise. Komm, komm, haut es weg. Der baut nichts mehr. Ja, schau mal, die da. Und das Tunnelsystem. Und da haben wir ein Nachschubsilo. Das heißt, das muss ich erobern. Ja, pass auf. Wir müssen schneller bauen. Finden Sie einen besseren Standort. Was sagt er? Her damit. Schön mir. Ja. Wird gemacht. Gleich mal antreten. Ja, General. Warnung. Scud-Sturm geortet. Die erobern mir nämlich das Gebäude da. Und der Gegner hat einen Scud-Sturm. Scheiße, da freu ich mich gar nicht drauf. Ich baue für China. Jetzt brauch ich dringend Nachschub, gell? Meine Hacker, die krieg ich erst mit dem Propagandazentrum. Das kann ich allerdings erst bauen, wenn ich eine Waffenfabrik hab. Warten auf Befehle. Auf geht's, Burm. Erobern. Dann kann ich nämlich auf die Waffen der Terroristen zurückgreifen. Pass auf. Ein Bunker. Sechs Stück. Erst einmal. China war sehr großzügig. Mein Propagandazentrum. Bau ich da, ja. Ich bau das alles ein bissel versetzt, gell? Denn falls der umschießt, dann trifft er nicht alles. Diese Schlacht haben wir gewonnen, General. Wir müssen eine Basis errichten, bevor die GBA erneut angreift. Pass auf. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wir sind fertig. Stillgestanden. Aufpassen, Buam. Wird gemacht. Können wir nicht in Frieden leben? Einen brauch ich. Ich werde arbeiten. Und zwar baut mir der. Nein, der baut noch nix. Jetzt einmal arbeiten. Mach schon. Ich werde arbeiten. Jetzt brauch ich nämlich meine Kohle für die Hacker. Und die sind ein bissel teuer. Wir werden im Wohlstand leben. 800. Sehen wir mal. Warte noch. Konstruktion abgeschlossen. Jawohl. Jetzt bau ma Hacker. General, unsere Vorräte sind erschöpft. Es muss irgendwo in der Stadt ein Nachschublager geben. Moment, Baby. Finden Sie neue Rohstoffe, bevor es zu spät ist. Ja, warte mal. So schnell bin ich nicht. Aber sobald ich die Hacker hab, kann ich Geld verdienen. Kein System ist vor mir sicher. Wir sind die Rote Garde. Sag einmal, was ist denn da vorne? Kein System ist vor mir sicher. Ich baue für China. Kommandozentrum. 4500. Scheiße. Komm, schickt's euch. Ich brauch dringend ein Radar. Stillgestanden. Ah, schau, das ist auch Ressourcen. Moment. Lasst uns bauen. Jetzt bau ich meine Zentrale. Da her. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Geht schon, oder? Kein System ist vor mir sicher. Die Herrschaften, da eine. Die müssen dicht halten. Warten auf Befehle. Ja, General. Oh, Scheiße. Jetzt haben wir nimmer lang Zeit schon. Bissel was über Minuten und dann scheppert's. Alter. Wie schaut denn da aus? Okay, Buam, Deckung geh. Nicht, dass der da reinschießt und die alle umbringt. Anweisungen erhalten. Konstruktion abgeschlossen. Okay, Buam, hacken. Die merken nie, dass ihr Geld weg ist. Schaut denn da aus? So, mein Kumpel. Und jetzt läuft die letzten Minuten. Scheiße. Jetzt muss ich gleich mal in Deckung gehen. Pass auf. Für die Ehre Chinas. Die Herrschaften noch. Wir kämpfen für die Rote Armee. Jetzt mal in Deckung. Befehle werden ausgeführt. Ich fahr mal da mal. Upgrade verfügbar. Wir halten die Stellung. Jetzt hab ich mein Radar, seht das? Jetzt schau mich gleich um. Ah, da sind schon. Geil. Feuer frei. Den hab ich gleich mal auf Anhieb gefunden, gell? Den Scudsturm. Vielleicht kann ich ihn zerstören. Wahrscheinlich nicht. Oh, schau, das ist er. Ich hab ihn ziemlich demoliert. Aber sie bauen ihn wieder auf. Scheiße. 5 Minuten. Alter. Für die Ehre Chinas. Marschbefehl bestätigt. Auf jeden Fall hab ich erst einmal die Schlimmste abgewehrt, gell? So, mein Kumpel. China war sehr großzügig. Bau mal en Bunker. Schön hier. Ich glaab nämlich, dass die bald kemmen. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wie schaut's denn aus? Scheiße. Bei 50 %. Das bedeutet, dieses Ding geht bald wieder. Ich bin nur ein Bauer. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Vorräte. Moment. Gebäude ist fertig. Wan brauch ich. Ihre Panzerung. Oder wart einmal. Können wir nicht in Frieden leben? Der Waffendealer. Ja, mit dem da. Wenn Sie das sagen. Warnung. Scud-Sturm geortet. Oh Gott, das Ding geht schon wieder. Was braucht es jetzt? Ich baue für Ihr baut mir ein zweites Kraftwerk. Gute Entscheidung. Bereit. XXL. Es dauert. Dicht halt, Männer. Lasst uns bauen. Ah, ja. Wie wir wissen, ist eine gute Verteidigung der halbe Sieg, gell? Und bisher kommt noch keiner. Aber die kommen noch. Und zwar in Massen. Ich mag große Ziele. Auf der Jagd. Aber ich bin vorbereitet. Ihr Versorgungstruck. Der schwarze Lotus. Nemm ma mit. Ich kann ein bissel spionieren gehen. Ich habe Hunger. Ein Palast. 3250. Ja gut, hilft nix. Bauen wir hier doch. Und da vorne tue ich fleißig Minen legen, gell? Dass keiner durchkommt. Ah, da kommen schon, schön. Die Schweine, die. Stillgestanden! Sie greifen unsere Basis an! Wird gemacht! Männer, aufpassen. Jetzt kommen se. Right here. Jetzt steigt die Party. Wir rücken vor. Hey, sag einmal. Eine Stingerstellung kann ich bauen, oder? War das nix? China wird angegriffen! Wo, sagt er? Wo? Wir haben ein Gebäude verloren. Ja, sag mal, was war denn das da? Die Sau, die. Das war viel. Das Geld auf der Straße. Da kommen die da durch, oder wie? Die Schweine. Wo ist das nächste Depot? Jetzt hab ich kein Depot mehr. Moment. Ich baue für China. Wobei, die brauch ich gar nicht. Was möchte er? Einheit verloren. Da sind se. Mit den Raketenbuggies. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. General, unsere Basis wird angegriffen. Befördert worden. Jetzt nimm ich Nuklearkanone. Mann, ich schot nix. China war sehr groß. Wie schaut denn aus mit einer Nuklearrakete? 8250. Oder? Ich werde gehorchen. Einheit verloren. Ein Schwarzmarkt. Oder? Können wir nicht in Frieden leben? Ein Scudsturm, schön. Nehmen wir den da. Ich beeile mich. Dann kann ich ebenfalls Raketen schießen. Moment. Nein. Ich muss wieder drauf feuern. Ich hoff, dass ich's wieder demolieren kann. Einheit verloren. Damit der Countdown wieder von vorne anfängt. Schauen wir mal. Oh Gott, Scheiße. Einheit verloren. Diesmal bin ich fällig. Diesmal hab ich nix zerstören können. Was brauchen Sie? Ich höre. Mennen aufpassen. Ich baue für China. Einheit verloren. Ach so, das brauch ich. Scheiße. So, wieder ein Gebäude fertig. Jetzt hab ich allerdings ebenfalls einen Scudsturm. Allerdings krieg ich jetzt gleich eine auf die Haube geschossen. Läuft nämlich schon die letzten Minuten. Alter. Ich glaub, das geht jetzt gleich ziemlich düster aus. Wenn der einschlagt. Mir ist langweilig. Schwarze Lotus. Ja, was ist das da für einer? Ein Selbstbordattentäter. Faustmaus einsatzbereit. Bauarbeiten beendet, Genosse General. Warnung. Scud-Sturm abgefeuert. Oh Gott, Burm in Deckung. Wir halten die Stellung. Alarm! Die Raketen kommen. Die verdammten Giftgasraketen. Wo geht's zur Schlacht? Wo schlagt er ein? Wahrscheinlich irgendwo im Gebäude, oder? Na schön. Ja, General. Ja, diese blöde Sau schön. Die hat daneben geschossen. Allerdings hemmer schön. Ja, General. Mennen aufpassen. Jetzt hat der meilenweit daneben geschossen. Zu meinem Vorteil. Ich weiß, was zu tun ist. Einheit verloren. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Das klingt doch ganz gut. Neutronenbombe. Her damit. Weiter Müsse. Ich brauch allerdings mehr Kohle. Ich habe Hunger. Er hat Hunger, du sollst bauen. Das ist harte Arbeit. Damit verdien ich Kohle. Wir kämpfen für die Rote Armee. Okay, die Schlacht tobt und wir sind mittendrin. Mit ein bissel Glück haben wir die Scud-Raketen nicht aufs Hirn gekriegt. In der nächsten Folge werden wir fleißig zurückballern. Servus.